Psychowagen mit dem Waschmaschinen, das eigentlich Berliner mal als Kanzleramt genannt hatten, als sie 45 Minuten auf 3 Stunden und der ganze Mistdreck, digitaler WLAN war überall so. Es war überall dieser Wahnsinn, vor allem in diesem Verein, die mir auch wahnsinnig viel schulden. Was ich noch alles so veröffentlichen werde. So sieht's mir auch ein Dreck. Und vor einer uralt reparierten Siemens ist wohl auch im Müll gelandet. Ich war mechanisch noch. Alles tipptopp. Immer nicht verstanden. Was? Hier auch nicht. Pseudokürstenflak statt strickend. YouTube auftaucht. Lektion, aber ganz andere Lektion. Baby nicht.